Es gibt immer noch Menschen da draußen, die freiwillig bei McDonald's essen, aber was viel schlimmer ist, es gibt immer noch Menschen da draußen, die ihren Wellies nur Körnerfutter anbieten. In diesem Sinne, willkommen bei einer neuen Folge von How to Get a GG. Natürlich ohne Garantie, weil wie schon 369 Mal erwähnt, hat jeder Wellensittich seinen eigenen Charakter. Euer Basisfutter sollte aus natürlichen Saaten bestehen, ohne Zucker, ohne Honig, ohne irgendwelchen künstlichen Zusätzen. Und hier kommt eine ganz einfache Regel. Je länger die Zutatenliste auf der Verpackung ist, desto schneller könnt ihr den Scheiß wieder in das Regal stellen. Vögel brauchen natürliche Saaten, keine Süßigkeiten. Weil nur Körnerfutter nicht ausreicht, brauchen eure Wellies regelmäßig frische Kräuter wie zum Beispiel Dill, Basilikum, Koriander, und weil das selbst nicht ausreicht, brauchen eure Wellies regelmäßig frisches Gemüse wie zum Beispiel Paprika, Zucchini, Gurke oder verschiedene Salatsorten. Abwechslung gehört zu einer gesunden Ernährung dazu. Ihr habt ja schließlich auch nicht Bock, jeden Tag das Gleiche zu essen. Bitte hört sofort auf, diese Zuckerstangen hier zu verwenden. Jetzt kommen natürlich wieder die Kommentare mit: ja, aber meine Wellies haben diese Zuckerstangen geliebt und sind bis zu 14 Jahre alt geworden. Okay, erstens, Wellies lieben so gut wie alles, was ihnen schadet. Zweitens, vielleicht wäre ja dein Welli ohne die Zuckerstangen 20 Jahre alt geworden. Und drittens, folgt mir, um nichts mehr zu verpassen. Greift stattdessen lieber zu hochwertiger Hirse, aber bitte keine gelb eingefärbte Chemiehirse, wie beispielsweise von Marken, die weder Vitalität noch Kraft deinem Tier verleihen. Hirse bitte nur in Maßen geben. Ich verwende sie nur bei Trainingseinheiten als Leckerli. Damit jetzt noch die Verdauung on fire ist, solltet ihr zusätzlich immer in einem separaten Napf Grit anbieten. Bitte sorgt jeden Tag, im besten Fall mehrmals am Tag, für frisches Wasser. Behaltet immer das Gewicht eurer Wellies im Auge, denn Übergewicht kann die Gesundheit erheblich beeinträchtigen und die Lebenszeit verkürzen. Als grobe Orientierung gelten etwa 1 bis 2 Teelöffel pro Tag pro Vogel. Schickt das Video jedem weiter, der Wellensittiche hat.